Ich glaab, do werd ich nie alle finden. Ich mein, davon gibt's 666. Eine Lebensaufgabe. Oh. Pass auf, da drunten. Gibt nur rum. Come on, Schnauze halten. Pass auf, da drum. Geh mit um mich, oder? Ja, e bissel geschickt. Oh. Vielleicht aber net. Schon wieder unten. Pass auf, da drunten. Jawohl, Metzger. So, wo geht denn durch? Ach so, haben wir schon wieder. So, jetzt rammen wir noch die zwei Opfergaben ab. Ich glaub, die erwischen wir. Wo waren die? Die war doch. Wo ist denn die gekommen? Da drüben. Aber vielleicht sollt ich erst mal die auch noch holen, ha? Lieber Gott. Aha, nicht das. Und im Grunde müsst ich die grad runterspringen, oder? Ohne abzustürzen. Mann, da war nix mehr, oder? So, da haben wir jetzt 35 von 40. Maschinenblock. Wir können jetzt, pass auf. Da können wir noch was abräumen, oder? Kann ich sein? Schau mal da. Komm schon, Angsthase. Pass auf, dafür muss ich die Richtung. Ach so, schön. Scheiße. Da gibt's ja die flüssige Lava, nicht die Kohle. Na gut, da geht noch nix. So, dann schauen wir halt zu den Käfigpfaden. Da, Mann, geht was. Komm schon, Angsthase. So, da sind wir wieder. Bei den Pfaden der Käfige. Ich hab den schon wieder in den Haxen geschossen. Dieser Depp. Seht das dort rund? do eher futt. Do hinten. Werd der sei Unwesen. Ich hab's. So, wart emal. Oh, der do unten. Die armi Sau. Pass uff, reimen mer erst mal do hinten ab. Der tut ja zwei Seelen. Okay, leg di mal hin. Do drüben gibt's Opfergaben. Wart emal, ich bin Murphy. Muss ich umgehn. Um jeden Preis. Wird grad e bissel dauern. Pass uff, do geht's eini. Komm gleich. Wart emal. Geh do mal. Hau diesen Deppen weg. Die dunklen Seelen gehören mir. Des dürft die Nummer 52 gewesen sei. Mikey. Aber hurtig. Geht runter, Die dunklen Seelen gehören mir. Jetzt gibt's allerdings do noch en Weg. Und eine Opfergabe. Hilft nix, muss ich helfen. Denn wie mer wissen, je mehr Opfergaben, desto besser. So, dann renn ich noch. Wo mer denn die? Mal schauen, was mir do geboten wird. Die Käfigpfade. Ach, die hammer. Die hören schon. Mit der Kettensog. Do is er. Weil do gibt's do, wart emal. Gibt eine Kante schon, oder? Hab ich so in Erinnerung. B dahinter? Schon, oder? Ungefähr. Die dunklen Seelen gehören mir. Aber hallo. Man muss retten, oder? Bissje geht immer. Jetzt müssen die allerdings wieder weggehen. Mikey, Heilung. Der kommt wieder. So, dann probier ich. Die dunklen Seelen gehören mir. Und dort rum. Scheiße, komm ich um, ja? Über Umwege. So, oder? Und dann haben wir noch, was sagt denn? Eine Seele noch. Da ist sie, jawohl. Die dunklen Seelen gehören mir. So, dann sind wir bei den Käfigpfaden fertig. Ja gut, aussieht doch. Die Opfergaben. 25 von 36. Du, warte mal. Bei der Kathedrale des Schmerzes. Komm schon, Angsthase. Im Laufe der Jahrtausende haben sie den Schmerz und beten vor ihren Altären von Blut. Pass auf, du, raus. Gibt noch was zum Abräumen? Was sagt denn? 37 an Opfergaben. Ne, Mann, hab ich genommen. Da hinten, oder? Da gibt's ein bissel was. Scheiße, wohin? Ja gut, fangen wir da. Und da hinten, da ist nix. Scheiße, schön. Jede Opfergabe unten versteckt. So, dann schauen mer mal da um. Da werden mer wahrscheinlich das gleiche Spiel haben. Schon, gell? Da hinten. Ich glaub, die kannst du sparen. Mach ich nix hinten. Ich hab's. Alter, da geht's hinten. Gibt doch 100. Scheiße, alles so verzweigt. Der gleiche Reinfall. Aber da rum war noch ein Weg. Und da mein ich, komm ich noch uff. Seht das? Ja, aber hallo, bleib hier doch. So, das haben wir geplündert. Die andere Seite noch. Und dann bin ich fort. Ja gut, da gibt nix. Da hoppelt der rum. Aber hallo. Da machen wir eine Flinte. Oh, da ist noch einer. So, was sagt er dann? Opfergaben? Nein. Da kann man noch was. Und da bin ich jetzt bei, wie viel? Bei 22. Du, warte mal. Gibt da ein Secret? Wenn ich noch unten hol? Okay. Okay, Leute. Ich würd mal sagen, da sind wir fertig. Das heißt, jetzt sausen wir wieder mal in die Spielzimmer. 5 haben wir noch.